So, hi. Kleines Update-Video für heute. Ähm, in diesem Video, wir werden darüber reden, was macht unser bearischer Kriegsspy gerade? Ähm, was macht Beyond? Ich habe heute Microvision nicht vergessen. Ähm, steht FFA wirklich vor einem Squeeze? Lag ich falsch an Highcraft Mining? Ähm, was hat BLNK gestern gemacht mit den 12%? Ähm, dann werden wir noch drüber reden, wie schaut es mit GNS, Neo, Plug aus und ein klitzekleines Update on AMC und Jimmy. Wenn es euch interessiert, bleibt einfach dran. So, lala. Wie immer, ich benutze diese Methode. Ich werde das Erklärvideo am Ende des Videos verlinken oder ihr sucht einfach nach der Fractal-Methode, also die Playlist davon, auf meinem Channel. Okay, na, dann starten wir gleich in diesen absolut extrem bearischen Spy. Ja, weil am Wochenende haben ja alle geschrien, wir werden am Montag rot eröffnen. Ja, also seit Freitag sind wir fast 2% rauf. Das ist wirklich bearish. Mhm. ähm, fürs Tracking. Äh, für die Zusammenfassung, ja, also das war einfach unser B-Pullback. Und seitdem rennen wir. Wir fangen mit dem Micro-Tracking an. Mit dem Micro-Tracking, das war unser V, unser HLO. Hier ist unser kleines A. Hier ist unser kleines B. Gestern mit den Futures im Pre-Market sind wir runtergekommen. Ich habe gesagt, die Alternative wäre, dass wir bis hier runterkommen. Aber wenn man sich das anschaut, hier ist unser kleiner A-Boden. Das war der perfekte Point 5. Und wir sind dran gebounced. Da sind wir raufgekommen. Wir haben wieder mal Allzeit hochgebrochen. Extrem bearish. Das war unser kleines C. Jetzt gehen wir aber eine Stufe weiter. Jetzt gehen wir ins mittlere Tracking. Ins mittlere Tracking, das hier war einfach nur unser A, unser mittleres. Und das gestern war unser mittleres B. Wir suchen also noch immer unser C, was dann unser großes B sein wird. Also noch immer 203. Was wird jetzt passieren? Gut, die Sache ist, normalerweise, wenn Montag und Dienstag grün ist, wird der Mittwoch auch grün. Allerdings ist der Mittwoch meistens auch ein Turning Point. Heißt, wenn wir heute schaffen, grün durch den Tag zu kommen und die Levels hier halten und sogar vielleicht nach oben gehen, meiner Meinung nach werden wir dann einen grünen Donnerstag, einen grünen Freitag bekommen. Sollten wir heute rot werden, ist allerdings eine große Wahrscheinlichkeit, dass wir auch einen roten Donnerstag und einen roten Freitag haben. Wie würde das ausschauen? Weil das ja unser mittleres A und B ist, könnten wir noch einen kleinen B-Pullback bekommen. In dem Fall wäre unser Level hier bei 6,89. Ja. Wenn man sich die Futures heute anschaut, also für mich, für den absoluten besten Fall, würde das bedeuten, hier unser A, unser B. Auch interessant, die Futures haben Allzeithoch noch nicht gebrochen. Vielleicht schaffen wir es, das im Pre-Market zu machen. Also wenn wir im Pre-Market hier öffnen, also das hier machen und wir öffnen bei Börsenöffnung hier und wir haben diese Gap, oh, das wäre ein bullisches Zeichen. Ja. Ähm, andernfalls, wir wären jetzt gerade wahrscheinlich irgendwo hier
mit den Futures und wir machen einfach das. Ja. Ich tue das noch immer vergleichen mit dem Move hier. Ja. Meiner Meinung nach sind wir jetzt gerade irgendwo hier. Ja. So, dieser kleine Move passiert vielleicht heute untertags oder schon im Pre-Market. Ich warte noch immer auf das hier. Ja. Für eine bärische Alternative. Ich meine, okay, was man argumentieren kann, ist jedes Mal, wenn wir ein neues Allzeithoch in der letzten Zeit, ein neues Allzeithoch gemacht haben, hier, hier und hier, haben wir einen ziemlich drastischen Drop bekommen. Jedes Mal. Aber das waren halt immer große Punkte. Ja. Das hier war ein großes C. Das hier war ein großes A. Und das hier war ein mittleres A. Das hier war ein mittleres B. Das hier ist was Kleines. Das ist gerade in einem Chat-Test. Das hier ist vergleichbar mit dem, vergleichbar mit dem, vergleichbar mit dem. Ja. Wir sind jetzt meiner Meinung nach nicht gerade in einem Punkt, wo es Sinn ergeben würde, einen massiven Drop runterzubekommen. Ja. Dieser Drop, meiner Meinung nach, kommt erst hier. Dann bekommen wir einen großen Drop. Derzeit sehe ich es einfach nicht. Wie immer, einzige wirkliche bärische Alternative ist, das ist ein großes C. Ja, weil wenn das hier unser A und unser B ist, kann das hier, wir haben es gebrochen, großes C sein. Ja. In dem Fall wäre das unser nächstes Ziel. Und das ziemlich schnell. Als bärische Alternative sehe ich einfach nicht, aber als bärische Alternative, ja. Noch eins dazu, ich habe das im englischen Video nicht gezeigt, aber ist WIX. WIX schaut für mich derzeit extrem bärisch aus. Ja. Wenn man sich das Ganze anschaut, ich schaue mir derzeit nur das hier an, von Oktober bis hier haben wir unser High Low, unser ABC, Lower High, Midpoint und das hier ist unser perfektes T. In dem Fall, wie immer, T endet zumindest 1 Cent, wo es angefangen hat. Ja, das heißt, wir müssen hier runter. Und der Move ist extrem bullish fürs Buy. Schauen wir mal, kann mich irren. Ich bin derzeit bullish. Okay, so, dann fangen wir heute gleich mit Microvision an, ja, damit ich es ja nicht vergesse. Der erste, ganz am Anfang, der Überblick. Für einen Überblick. Von IPO bis März 2020 ist ein Fractal. Die Sache ist nur, ich glaube nicht, dass das hier unser Makro-C ist. Ich glaube, das kann auch locker unser Makro-T sein. Spielt aber keine Rolle. Wo ich allerdings ziemlich überzeugt davon bin, dass von März 2020 bis heute, dass das ganze Ding unser Higher Low ist. Ja. Ich muss auch dazu sagen, ich habe extra 2 Alternativen daraus gemacht. Ich tendiere eher zur bearischen Version. Aber fangen wir mit der bullischen an. Für die bullische Version ist dieses Higher Low fertig. Und zwar war es fertig am 16. Dezember. Weil das ist unser niedrigster Punkt hier. Ja. Es ist ein V&A. Perfekt. In dem Fall hätten wir jetzt ein Micro-Higher Low gemacht, was auch fertig ist. Und zwar seit Dezember, dem 1. Dezember. Und wir müssen jetzt nach oben gehen. Ja. Das Problem, was ich damit habe, ist einfach nur, für das müssen wir unser T hier reinquetschen.
Ja? Und wie immer, wir haben so ein großes M, ein relativ großes L und dann quetschen wir so ein kleines, das T wäre halt wirklich nur das hier. Das wäre das T. Äh, mag ich nicht. Ja. Aber okay, als Alternative ist das okay. Was ich glaube, dass das hier unser T war. Ja. Das heißt, wir haben noch nicht unser V an der A. Das heißt, wir müssen noch unter diesem Punkt und meiner Meinung nach werden wir diese Trendlinie hier retesten, also irgendwas bei 55 Cent. Dann Higher Low und dann geht es nach oben. Für den Überblick, weil das hier einfach nur unser Higher Low ist. Unser nächstes Level müssen wir halt über 28 für unser A, Pullback, B und so weiter. Ja. Es schaut nicht schlecht aus, aber die Sache ist halt, es dauert verflucht lange. Also, ich weiß, es gibt Options bei dieser Aktie. Für mich ist das ein reines Shareplay. Einfach nur, weil es so ewig lang dauert. Okay. Kleines Update für Beyond. Wie immer, weil wir ja wir hatten einen guten Move gestern. Wieder zwei Versionen. Die erste Version ist, das hier ist unser Higher Low im Oktober. Es wurde beendet am 21. November und seitdem machen wir unser Micro Higher Low, welches am 31. Dezember fertig war. Und in dem Fall bekommen wir jetzt Upside. Ja. Alles über dieser Trendlinie und vor allem alles über 1,25 ist bullish. Unser nächstes Ziel wäre A, irgendwas zwischen 25 und 15. Ja. Die Alternative ist noch immer, dass das ganze Ding unser Higher Low ist. Das würde bedeuten, das hier war nicht unser Higher Low, das ist nur unser T. Und in dem Fall müssen wir unter 80 Cent. Und in dem Fall werden wir diese Gap hier füllen. Von 88 Cent bis 66 Cent werden wir diese Gap hier füllen. Wegen dem kleinen Run. Das Problem ist, wir könnten noch immer weiter raufgehen. Ja? Solange wir nicht über diese Trendlinie fallen, wäre das dann unser T-Peak. Dann würden wir nach unten gehen. Ja? Wenn wir allerdings über 1,07 Dollar gehen, das wäre bullish. Schau mal. Ich glaube noch immer, wir werden unsere Antwort diese oder nächste Woche bekommen. Okay. Next one. FFA. And for FFA, I'm getting really bullish right now. Just for the short summary. Since April till November, this was just our macro high low. And since then, we did our micro high low, which also ended. Oh, fuck. Entschuldigung. Ich bin ins Englische rübergerutscht. Nochmal. Das ist wirklich das Problem, wenn man Deutsch- und Englisch-Videos macht, hintereinander. Ich werde sehr bullish derzeit an FFI. Seit April 2025 bis November 17, das war einfach nur unser Makro-High Low. Seitdem haben wir unser Micro-High Low gemacht und das haben wir beendet am 31. Dezember mit einem perfekten V&A. Und hier perfektes Beispiel, auch für alle anderen Aktien. Wir machen unser großes High Low. Die meiste Zeit adden wir ein kleines Micro High Low und in dem Moment, in dem wir unser V&A machen, bekommen wir den Ausbruch. DGT hat genau dasselbe gemacht. Ja. Für den Fall, dass das bullische Tracking fertig ist,
alles über 1,31 $ und es ist Go-Time. Ja. Was meine ich mit Go-Time? Naja, meine Preisziele sind irgendwas in dieser Range hier. Und noch einmal, ich gehe nicht von einem A, B, C aus, sondern ich gehe von einfach einem Run aus. Dasselbe, was wir hier gemacht haben, was wir hier gemacht haben, was wir hier gemacht haben, hier und hier. Ja, FFE rennt normalerweise nicht langsam. Also, mein Zeitframe dafür ist 12. Jänner, nächsten Montag, bis 19. Februar. Und im besten Fall ist der 12. schon entweder das Peak oder im Run und Februar ist schon der Pullback. Ja. Die einzige Alternative, die ich dafür habe, ist, wir gehen jetzt so ein bisschen höher, ja, brechen allerdings nicht 1,68, machen dann ein Higher Low, noch ein kleines Higher Low, wir fallen aber nicht unter 1,5 und in dieser Range machen wir dann den Run. Schau, ich werde derzeit gerade echt bullish on FFE. Schau. Okay. Etwas, was mich gerade ein bisschen nervt, ist Highcraft Mining. Ja? Weil wir haben gestern ein neues High gemacht. Also, in dem Fall, es gibt keine Ausrede, dass das hier unser Peak war. Ich lag falsch. Es keine Ausrede, das war nur Volatility oder Trump ist schuld oder irgendein Bullshit. Nein, das war einfach falsch. Und im Gegensatz zu anderen, ich werde das jetzt auch immer wieder zeigen. Ja? Es ist einfach das perfekte Beispiel, das Fractal funktioniert. Manchmal ist aber einfach die Interpretation falsch. Ganz einfach. Ich lag hier falsch. Punkt. Was ist jetzt also wie geht es jetzt weiter? Wir suchen jetzt unser neues A. Wir suchen noch immer unser A-Peak. Ja? Das Maximale, was ich derzeit sehe, ist nichts über 43. Ja? Also irgendwo in der Range. Was könnte das sein? Ja? Also entweder unser letztes Peak am 23. Dezember war einfach nur das hier. Wir haben das hier gemacht und sind jetzt gerade auf dem Weg, das hier zu machen. Oder was länger dauern würde, wäre, das war unser 23. Dezember. Wir haben das gemacht und müssen noch immer das hier machen. Ja. Wie ist also jetzt der Plan weiter? Ja? Es ist ungefähr dasselbe, was wir bei den Memes machen mit, man wartet mit dem Buy-in auf das Higher Low. Umgekehrt in dem Fall, wir warten darauf, dass das Lower High gemacht wird, nicht das Higher Low. In dem Fall sagen wir, das war unser Top, warten wir jetzt auf das Lower High. Und das wäre die Bestätigung. Ja. Oder wenn wir jetzt noch weiter raufgehen, dann warten wir auf das. Ja. Sollte das hier unser wirkliches Peak jetzt gewesen sein, ändert sich nicht viel, weil in dem Fall nehmen wir die 0,5 da hinauf, ist unser Ziel noch immer $7. Sollten wir weiter nach oben gehen, also sagen wir 40, dann ändert sich unser Pullback auf $8. Ja. Aber ich suche noch immer mein A-Peak. Ja. Ich gehe nicht davon aus, dass wir jetzt einfach das hier machen. Nein. Ich bin noch immer davon überzeugt, wir suchen diesen Pullback hier. Schauen wir mal. Okay, nächstes GNS. Auch nur ein kleines Update. Für die Leute, die mich hier jetzt schon länger schauen, ich habe hier noch immer die zwei Alternativen. Entweder das hier ist unser A oder das Ganze ist unser Higher Low. Ich werde das dann später bei Plug noch zeigen. Mein Hauptproblem hier ist normalerweise, wenn man sich GNS anschaut. Wir haben immer ein Higher Low gemacht und sind gelaufen.
wie High-Low Lauf, wie High-Low Lauf, wie High-Low Lauf. Wir hatten eigentlich nie die Variante wie High-Low A Pullback Lauf. Das ist untypisch. Aber wenn man einfach sich nicht die Vergangenheit anschaut, passt das halt perfekt. Wir haben hier ein Wie, wir haben ein relativ groß genuges High-Low für den ganzen Rest. Wir sind über der Trendlinie, wir sind in der Nähe von T, somit es macht Sinn, dass das A ist. Wir haben unseren 5 Pullback, wir sind daran gebounced. Auch perfekt. Wir haben ein kleines Higher Low dazu addiert, was auch schon fertig ist. Auch perfekt. Ich habe ja im letzten Video gesagt, um wirklich bullische Bestätigung zu haben, ich möchte über das Trendlinie kommen. Wir sind drüber, wir sind aber wieder drunter gefallen. Es ist aber noch nicht dumm und gloom. Das Problem derzeit ist einfach nur, das hat halt uns gar nichts gezeigt. Ja? Das hier ist keine Bestätigung für runter oder rauf. Ist es einfach nicht. Dafür, dass das hier A ist, ich will über 71 Cent. Wenn wir hier drüber gehen, ist für mich die Alternative gestorben und wir gehen nach oben. Nächstes Ziel ist B bei 6 und C irgendwo in dieser Area oder vielleicht sogar brechen von Allzeit hoch. Ich bin noch immer der Meinung, wir sollten, was auch immer wir sehen, den Peak zwischen 12. Februar und 26. Februar oder das Low zwischen 12. Februar und 26. Februar sehen. Für die bärische Alternative bedeutet das einfach nur, das ganze Ding ist unser Higher Low und es wäre ein verflucht großes und wir werden bis zum 12. Februar hier runterfallen. Wir brauchen unser V&A und das wäre bei 30 Cent. Dann bis zum 24. Februar ein kleines Micro-Higher Low und dann starten wir. Ja. Für Levels, wenn wir hier rejecten sollten, ja, und ich würde sagen, alles unter 61 Cent ist Bestätigung für Downside. Ja, schauen wir mal. Okay, kleines Update zu NIO. Ich habe ja für Leute, die mich schon länger schauen, immer gesagt, ich will mein V&A für NIO, weil wir haben das in 2020 auch gemacht und das hier ist mein T. Und seitdem sind wir gefallen. Wir haben noch kein Lower Low. Also wir sind noch nicht drunter. Ich gehe trotzdem davon aus, wir werden bis zum 12. Jänner hier drunter fallen. Wir brauchen zumindest 4,36 $. 1 Cent unter dem V&A. Dann machen wir bis zum 22. Jänner ein kleines Micro-High Low. Dann geht es nach oben. Die einzige Alternative, um irgendwie was Bullisches zusammenzubekommen, müsste heißen, wir schieben unser T hier rein. Ja? Und ihr wisst, wenn ihr mich schon länger schaut, ich mag das nicht. Schon allein deswegen, wir haben hier unser großes L, unser großes M. Und dann machen wir so ein kleines T rein. Nee. Aber das wäre die einzige Möglichkeit für eine bullische Alternative. Das würde bedeuten, das war unser V. Das war unser Higher Low, was auch schon fertig sein sollte, heißt, ab jetzt muss es nach oben gehen. Ja. In dem Fall, wir dürfen nicht 4,73 berühren. Hier geht es nicht einmal ums Brechen, wir dürfen es nicht berühren. Und alles über 6,25 ist bullish. Ja. Wie schaut dann der nächste Move aus? Ganz simpel. Unser nächstes B ist bei 16 und das ist noch immer das kleine. Wir sind in unserem großen C-Run, das heißt, der endet dann irgendwo über 66 $. Ja? Okay. Nächstes ist Plug. Hier auch kleines Update. Hier ein kleiner Vergleich zu GNS. Weil, zum Beispiel für Plug,
Ähnliches Problem, aber schlimmer. Ich habe hier zwei Alternativen. Das eine ist, das hier ist unser A oder das Ganze, wie bei GNS, ist unser Higher Low. Aber im Gegenteil zu GNS, wir sind unter der Trendlinie und wir haben kein großes Higher Low. Das fehlt mir hier. Also für die bärische Variante bedeutet das, das ist nicht unser A, das ist nur unser Higher Low. Dieses Higher Low ist aber nicht fertig und wir müssen noch immer runter, zumindest $1,02. Und das sollten wir bis 5. Februar machen. Dann geht es nach oben. Die Alternative dazu ist, weil auch ich kann das hier nicht übersehen, würde bedeuten, das hier ist unser A. Wir haben unser 0,5 Pullback schon gemacht, sind daran gebounced, haben ein kleines Higher Low hinzugefügt, haben das in einem V&A beendet, haben einen Breakout gemacht, haben sogar einen Breakout Retest gemacht und das alles in der Zeitlinie, wo ich einen Move sehen wollte. Bedeutet, bis zum 6. Februar möchte ich einen Peak sehen. Und das wäre unser B-Peak. Und unser B-Peak ist 31. Ja? Heißt, levels-wise, alles über $3 und vergesst die bärische Alternative. Keine andere Möglichkeit anymore. Mehr. Ja? Schau mal. Für Levels alles unter $1,91 und wir gehen nach unten. Ja? Okay. Nächstes. BLNK. Hier auch zwei Varianten. Für beide bedeutet das hier ist einfach nur unser T, für beide. Für die bärische Variante bedeutet das, dieses T ist noch nicht fertig und wir müssen noch immer hier runter 40,63 Cent. Und meiner Meinung nach, das Problem bei der Sache ist, wir könnten jetzt noch bis hier raufgehen, sagen wir 95 Cent. Wir brechen aber diese Trendlinie nicht. Wir machen das bis zum 9. Jänner und bis zum 20. Jänner brechen wir runter. Ja. Allerdings muss ich auch sagen, für die bullische Variante, ihr wisst ja, wenn das hier unser T ist technisch fertig, wenn es unter das Level geht, wo wir gestartet sind. Ja, und wir sind drunter. So technisch gesehen kann das hier schon unser V sein. Ganz einfach. In dem Fall würden wir jetzt unser Higher Low machen. Und dann geht es nach oben. Wie würde das ausschauen? Ja, das würde dann wahrscheinlich, wenn wir es mit 2020 vergleichen, würde das so ausschauen. Ja. So. Ja. Wir vergleichen es mit diesem Move hier in 2020. Mit dem hier. Und in dem Fall wären wir jetzt wahrscheinlich gerade in diesem kleinen Move. Wir machen also jetzt unser kleines Higher Low, machen dann unser großes und danach kommt das. Schau mal. Ich bin noch nicht wirklich, also ja, ich bin noch nicht, aber auf Englisch, I'm not sold. Ja, ich bin noch nicht überzeugt. Ja, selbst mit diesem 12% Move. Schau mal. Ja. Aber egal, auch wenn wir bullish sind, wir wollen unser Higher Low. Immer. Okay, dann einfach nur ein kleines Update zu AMC. Zwei Varianten. Schauen wir uns die 30-minütige an. Sache ist die, letzten Freitag, das könnte wirklich unser Boden, unser absolutes Low gewesen sein. Seitdem haben wir ein kleines High Low hinzugefügt. Wir haben jetzt einen Doppelboden gemacht, macht aber nichts.
Also für die bullische Version würde das bedeuten, vor AMC, wir starten jetzt mit unserem Higher Low. Ja? Wir werden nicht über 2 meiner Meinung nach gehen. Und hier unser V under A wäre dann dabei. Ich sage das deswegen, weil zumindest sehe ich jetzt schon, dass ein paar Leute, die euch die ganze Zeit die Jänner 16 Optionen, als das ist absolut sicher verkauft haben, schon sagen, es tut mir so leid, aber kauft jetzt Jänner 28. Leute, kein Financial Advice, ihr könnt machen, was ihr wollt. Aber die meisten von denen haben euch, ich weiß nicht, hier im Juni gesagt, kauft euch Jänner 16 Optionen. Die gehen hundertprozentig ins Geld und ihr werdet es nur gewinnen. Ich stelle euch die Frage, warum? Warum kauft man hier 6 Monate Out Optionen, nur um die Hoffnung zu haben, dass man irgendwann in dem Bereich den Move bekommt? Ich meine, okay, jetzt, wo ihr die Fractal-Methode kennt und vielleicht so dran glaubt, okay, jetzt wisst ihr, es ist Blödsinn. Ja. Aber die Sache ist halt, man wartet immer auf Bestätigung. Ich würde auch sagen, es macht keinen Sinn, sich jetzt Uni-Contract zu kaufen, weil wir wollen noch immer unser Higher Low. Hier nur eine Warnung. Sagen wir machen jetzt das hier. Okay? Wir haben jetzt schon unser A, unser B, unser C, unser Lower High, unser Midpoint, unser T. Ja? Und wir stehen heute zum Beispiel 30 Cent vor unserem V&A. Okay? Also wir kommen runter, wir haben schon unser T. Ja? Hier ist unser A und 5 Minuten bevor der Market schließt, sind wir hier. In dem Fall würde auch ich sagen, es ist sehr gefährlich zu warten, weil dieses V under A kann man auch After Hours und Pre-Market machen. Da bin ich der Meinung, okay, kann man vorher schon kaufen. Ja. Aber hier, nee, es macht einfach keinen Sinn. Es macht keinen Sinn. Und das nächste, der einzige Grund, Long-Dated Calls zum Beispiel zu kaufen. Also sagen wir haben gestern unser V under A gemacht. Okay? Und wir haben jetzt unsere Juni-Optionen gekauft. Der einzige Grund, Juni-Optionen zu kaufen, ist nicht, damit man sicher ist, sondern wir wissen ja nicht, ob das jetzt 2 Wochen dauert, 1 Monat oder 3 Monate. Wir wollen einfach die Zeit haben, dass unsere Optionen nicht in der Mitte des Runs auslaufen. Das ist der einzige Grund. Man kauft sich aber, nur meine Meinung, Optionen nicht naja, selbst wenn wir fallen, haben wir ja noch 6 Monate. Das ist ein Schwachsinn. Ja. Der einzige Grund, das zu machen ist, okay, man könnte sagen, ich kaufe mich hier an, weil das könnte ja Higher Low sein, das große. Ja. Ich würde allerdings, wenn ich hier in dem Moment, wo ich hier ein Lower Low mache, rausgehen. Damit ich das Geld nicht verliere. Ja. Okay, soviel zu AMC. Für GameStop auch, weil ich jetzt schon diese ganzen Tweets gesehen habe. GameStop hat ein 1-minütiges und 9-sekündiges Video rausgegeben. Wir bekommen extreme News. Und deswegen Freitag nächste Woche Run. Okay. Die einzige bullische Version, die ich habe, bedeutet, okay, das war unser High Low, auch wenn es nicht passt, aber sei geschenkt. Was würde dann passieren? Ja, und dann würde GameStop diesen Move machen, das wäre unser A. Wir würden wahrscheinlich nicht 28 brechen. Wir machen danach noch immer unser Breaker-Tree-Test oder 0.5. Das hier ist der Moment, wo auch AMC mit seinem High-Low fertig ist und dann gehen wir. Das wäre die bullische Variante.
Ich glaube noch nicht dran, aber immer eine Variante haben. Für mich ist das noch immer unser T, unser kleines, zu unserem großen und zu unserem ganz großen. Ich gehe noch immer davon aus, wir machen das hier. Noch immer. Und noch immer in den nächsten 1 bis 2 Wochen. Und nachdem ich jetzt zum Beispiel auch gelesen habe, dass am Freitag ein Gericht entscheidet, ob die Trump-Zölle legal oder illegal sind, das ist die perfekte News für ein Knife. Wenn dieses Gericht sagt, das ist illegal und die USA werden dazu verdonnert, 800 Billionen oder Milliarden Dollar an Zöllen zurückzuzahlen. Ich meine, ihr wisst, mich interessiert sowas nicht. Aber perfekte News, um Spy zu kneifen und um GameStop zu kneifen oder was auch immer. Perfekte News für diesen Freitag. Ja? Schauen wir mal. Okay. Ich werde auch, weil jetzt so irrsinnig viele drüber reden, Silber wird die Memes squeezen. Ich arbeite jetzt schon an einem Video, ich werde das irgendwann diese Woche rausbringen, wo ich euch das Backtesting nebeneinander gezeigt sehe, wie sehr sind Memes wirklich gesynkt mit Bitcoin, mit SPY und mit Silber. Ja? Nebeneinander. Und ich kann euch jetzt schon sagen, bei manchen Sachen werdet ihr sehen, es stimmt einfach nicht. Ja? Also entweder die Leute sehen es nicht oder sie wollen es nicht sehen oder sie lügen. Aber es stimmt einfach nicht. Aber das fürs nächste Video. Okay, wie immer, wenn es euch gefallen hat, gibt es mein Like. Erklärvideo kommt hier, Playlist hier. Und wenn ihr mehr sehen wollt, hier ist der Abo-Button. Schauen wir, was der Markt heute machen wird. Wir sehen uns.